ARD Text im Auftrag von Funk You rock'n'roll animals! Hoppala! Martin, Victor, Ralf, ich hab' euch sehr vermisst in all den Jahren. Morgen feiern wir meinen 45. Seit ich kapiert habe, dass es nur einen echten Wert im Leben gibt, arbeite ich zu Hause. Hä? Ungestört auf YouPorn googeln? Die Familie, mein Lieber. Die Familie. Schöne Brüste. Der Hammer. Findest du nicht auch? Gart, was mein Vater tut, der ist ein Vollos. Sorry, we're wet. Was? Wenn ein Brulé zum neuereichen wird. Du bist bloß neidisch. Vor allem Erfolg, weil er es zu was gebracht hat. Die Runden sind das leckerste Stück. Ich hab mir jetzt gedacht. Der einzige Mann in dieser Runde ist eine schwangere Frau. Dass du sowas gut finden kannst, hm? So einen Hoden von einem wildfremden Schwein in den Mund zu nehmen. Das ist ein Bongo-Bongo. Kokain? Das ist jemand, da sind sie noch raus. Unsere einzige Pflicht im Leben heißt Rock'n'Roll. Das hast gerade du immer am lautesten gebrückt. Wir setzen einfach neu an und holen das nach. Kilo! A fucking rabbit! Fuck! Ist das romantisch? Das ist das einzige Gute, was ich niemals verstanden gebraucht habe. Nur Finger in Puro-Mexico. Das meinst du doch nicht ernst? Das ist doch eklig. Du warst echt ne Fehlinvestition. Die einen sterben, human-Schönheit. Die anderen, alten, geil und Blödheit. Ihr seid einfach alle Zombies. Die anderen schreiten. Michael. Das war ein wenig.